Wir sind hier im Bürgerhaus Mettenhof und hier führen wir heute eine Klimaschutzwerkstatt durch. Mit den Klimaschutzwerkstätten gehen wir in die einzelnen Stadtteile Kiels, um dort direkt vor Ort mit den BürgerInnen das Thema Klimaschutz zu bearbeiten. Dabei können Sie selbst Ihre Projektideen mit einbringen und wir schauen, wo wir Sie unterstützen können. Dabei haben wir verschiedenste PartnerInnen dabei, wie beispielsweise die Verbraucherzentrale oder die Stromsparchecks. Zudem werden auch Vorträge stattfinden zu Energiesparthemen und anderen Klimaschutzthemen.